Leute, da wären wir wieder bei einer neuen Aufnahmesession vom Let's Play Minecraft Together. Ja, warum sind wir in dieser Höhle rein? Schon wieder, wie im Einzelspiel. Wäh! Ja, ich habe so coole Sachen aufgenommen. Es hat auch episch geendet. Nein, habe ich nicht. Okay, es hat episch geendet vorher und es wäre so eine coole Folge gewesen, aber nein. Es muss einfach meine Stimme nicht aufnehmen. Es ist so blöd, wirklich. Ich bin in die Lava gefallen, ich bin gestorben wie blöd. Ja. Und es gibt eine Neuerung. Ihr hört es vielleicht oder hört es nicht. Dass niemand mit mir redet. Ja. Der Christian kann heute nicht aufnehmen. Er muss lernen für die Schule. Ich habe das vorher schon mal durchgekaut gehabt und darum scheissen wir jetzt alles nochmal durchgekaut, dass ich das nicht gut finde. Also ja klar, für die Schule lernen ist schon gut. Da bin ich seiner Meinung, aber nicht zu Abend am 7., sorry. Wenn du vorher nicht gelernt hast, dann lohnt es sich auch nicht, wenn du zu Abend am 7. lernst. Aber das ist seine Sache und es geht mir eigentlich nicht an. Von dem her habe ich Klappe zu. Und wir sind ja zum Zocken da, nicht zum blöd finden, weil andere Leute keine Zeit haben. Aber wir haben jetzt einen Ersatzgast, und zwar den Simon. Er hat mir ein Intro gemacht. Ja, meine beiden Intros. Und ist jetzt da mit uns am Zocken. Leider auch ohne Mikrofon, aber ja, dann schnurre ich halt ein bisschen mehr. Und die Höhle ist einfach wieder so riesig da. Ich raste jetzt dann aus da. Vor allem wegen der vorherigen Folge da. Einmal da, hä? Das glaubst du nicht. Der Bullshit da. So. Dankeschön. Ich nehme deine Kohlen und hau wieder ab. So. Stirb. Ah, was ihr noch verpasst habt: Ich habe im Haupthaus habe ich so einen Jägerstand gebaut. Den kann ich euch nachher schnell zeigen. Das ist ein Jägerstand. Wo sind wir jetzt vorher? Einfach da. So einen Jägerstand habe ich gebaut gehabt. Also einfach weiter oben, dort, wo ich den Baum gepflanzt habe. Ja, dort. Ja, habe ich einfach ein bisschen weiter unten gebaut und das gemacht. Ja, das ist es. So, ich baue die Kohlen ab und nachher gehen wir, glaube ich, wieder ruhen. Ah, da vorne hat es eine epische Schlucht, aber ich habe jetzt keine Lust zum Sterben wieder mal. Wir sind das letzte Mal. Ich habe, glaube ich, euch versprochen, ich sterbe zwischen 1 und 10 Mal. Und ich bin etwa 7 Mal gestorben, die letzte Folge. Also, ich glaube, ich habe es mehr als erfüllt, das, was ich versprochen habe. Jetzt, wie viel verspreche ich, stirb ich das mal? Zuerst mal die Schlucht noch ein bisschen anschauen da. Je, oder? Cool. Ah, und das Wichtigste habe ich vergessen. Ich spiele mit einem Texture Pack. Ah, nein, ich spiele mit einem Texture Pack. Nein. Ja, das ist DokuCraft. DokuCraft. Vom DL for Minecraft. Oder Downy, wie die meisten sagen. Er ist nicht ein Kollege von mir. Aber ich habe ihn einfach. Ja, ich kenne ihn vom YouTube. Also ich habe ihm, glaube, selten mit ihm Nachricht geschrieben. Sag mal so eben, wie man halt bei Let's Plays Comments schreibt, so. Aber eben, ich kenne ihn nicht persönlich. Und ja, er hat es eigentlich, also er hat eins ein bisschen umgeändert. Und ja, mir hat es gefallen. Und jetzt habe ich das einfach ein bisschen genommen, um ein bisschen Seich machen. Seich machen. Ja, ein bisschen Seich machen. Ein bisschen Minecraft-Seich bauen mit dem Texture Pack. Bis mir angeschissen hat, langsam mit dem normalen zu spielen. Es fängt ja auch wieder so an. Hey, nein, das ist das letzte Mal so gewesen. Und nachher sind wir gestorben, elendlich, verreckt in der Lava. Wo geht's raus? Ich komme nicht mehr so mit, wo wir eigentlich sind. Ich bin das letzte Mal ziellos umhergesäckelt. Was kann man eigentlich Lapis gebrauchen? Oh, Schlucht. Für Lapisblöcke, okay. Zack. Auf welcher Höhe sind wir eigentlich? 11. Also gut für Diamanten. Ich suche da noch ein bisschen Diamanten, glaube ich. Diamanten for the win. Diamanten. Ich sollte nicht singen. Ja, und meine Eltern rufen gerade, es gibt Essen. Aber sorry. Ich habe vorher schon gesagt, eben, wow, am Baggen. Ich tue meine Eltern respektieren. Das ist immer so. Aber jetzt, hör auf baggen. Die paar Minuten da, wo wir noch werden aufnehmen, nämlich 10, die können Sie jetzt auch, ja, noch warten schnell, weil ich bin vorher pünktlich eben runtergegangen nach der Aufnahme. Dann habe ich jetzt festgestellt, ja, dass die Stimme nicht aufgenommen hat und das ist scheiße und ich bin gerade zu einer guten Stimmung zum Aufnehmen. Das wollte ich natürlich jetzt nicht verpassen, bis die Stimmung wieder vorbeigeht und ich wieder so ein bisschen halb am Schlafen bin. Wie es sonst damals. Ja. Zack. Wo geht's da durch? Ich weiss nicht mehr, wo man rauskommt. Hallo? Ich möchte echt gerne raus. Wo ist der Ausgang? Ich weiss nicht mehr, wo es da rausgeht. Blöder Ausgang da. Zack. Zack. Ja, ich glaube, ich unterbreche schnell die Aufnahme. Sonst rufen meine Eltern die ganze Zeit rein. Ihr hört es zwar nicht, dafür habe ich schon gesorgt. Au! Aber es nervt halt. Ah, das ist doch das, was von vorher, was ich gemacht habe. Ich bin nicht dabei gewesen, also ich habe meine Schere verloren. Ja. Wo bist du? Ja. Egal. Gut. Ich gehe go essen. Bis nachher. Peace. Boah.